Wolfgang Borchert, das ist unser Manifest. Helm ab, Helm ab, wir haben verloren. Die Kompanien sind auseinandergelaufen. Die Kompanien, Bataillone, Armeen, die großen Armeen. Nur die Heere der Toten, die stehen noch. Stehen wie unübersehbare Wälder. Dunkel, lila, voll Stimmen. Die Kanonen aber liegen wie erfrorene Urtiere mit steifem Gebein. Lila vor Stahl und überrumpelter Wut. Und die Helme, die rosten. Nehmt die verrosteten Helme ab. Wir haben verloren. In unseren Kochgeschirren holen magere Kinder jetzt Milch, magere Milch. Die Kinder sind lila vor Frost und die Milch ist lila vor Armut. Wir werden nie mehr antreten auf einen Pfiff hin und Jawohl sagen auf ein Gebrüll. Die Kanonen und die Feldwebel brüllen nicht mehr. Wir werden weinen, scheißen und singen, wann wir wollen. Aber das Lied von den brausenden Panzern und das Lied von dem Edelweiß werden wir niemals mehr singen. Denn die Panzer und die Feldwebel brausen nicht mehr und das Edelweiß, das ist verrottet unter dem blutigen Singsang. Und kein General sagt mehr du zu uns vor der Schlacht, vor der furchtbaren Schlacht. Wir werden nie mehr Sand in den Zähnen haben vor Angst. Keinen Steppensand, keinen ukrainischen und keinen aus der Cyrenaika oder den der Normandie. Und nicht den bitteren, bösen Sand unserer Heimat. Und nie mehr das heiße, tolle Gefühl in Gehirn und Gedärm vor der Schlacht. Nie werden wir wieder so glücklich sein, dass ein anderer neben uns ist. Warm ist und da ist und atmet und rülpst und summt, nachts auf dem Vormarsch. Nie werden wir wieder so zigeunerisch glücklich sein über ein Brot und 5 Gramm Tabak und über 2 Arme voll Heu. Denn wir werden nie wieder zusammen marschieren, denn jeder marschiert von nun an allein. Das ist schön, das ist schwer. Nicht mehr den sturen, knurrenden Andern bei sich zu haben, nachts, nachts beim Vormarsch, der alles mit anhört, der niemals was sagt, der alles verdaut. Und wer nachts einer weinen muss, kann er es wieder, dann braucht er nicht mehr zu singen vor Angst. Jetzt ist unser Gesang der Jazz, der erregte, hektische Jazz ist unsere Musik. Und das heiße, verrückt tolle Lied, durch das Schlagzeug hinhetzt, katzig, kratzend und manchmal nochmal das alte, sentimentale Soldatengegröl, mit dem man die Not überschrie und den Müttern absagte. Furchtbarer Männerchor aus bärtigen Lippen in die einsamen Dämmerungen der Bunker und der Güterzüge gesungen. Mundharmonika blech überzittert. Männlicher Männergesang. Hat keiner die Kinder gehört, die sich die Angst vor den lilanen Löchern der Kanonen weggröhlten? Heldischer Männergesang. Hat keiner das Schluchzen der Herzen gehört, wenn sie Juppaidi sangen, die verdreckten, krustigen, bärtigen, überlausten? Männergesang, Soldatengegröl, sentimental und übermütig, männlich und basskehlig, auch von den Jünglingen männlich gegrölt. Hört keiner den Schrei nach der Mutter, den letzten Schrei des Abenteurers Mann, den furchtbaren Schrei Juppaidi? Unser Juppaidi und unsere Musik sind ein Tanz über den Schlund, der uns angähnt. Und diese Musik ist der Jazz.
Denn unser Herz und unser Hirn haben denselben heißkalten Rhythmus, den Erregten, Verrückten und Hektischen, den Hemmungslosen. Und unsere Mädchen, die haben denselben hitzigen Puls in den Händen und Hüften, und ihr Lachen ist heiser und brüchig und klarinettenhart, und ihr Haar, das knistert wie Phosphor, das brennt, und ihr Herz, das geht in Synkopen, wehmütig wild, sentimental. So sind unsere Mädchen, wie Jazz. Und so sind die Nächte, die mädchenklirrenden Nächte, wie Jazz, heiß und hektisch, erregt. Wer schreibt für uns eine neue Harmonielehre? Wir brauchen keine wohltemperierten Klaviere mehr. Wir selbst sind zu viel Dissonanz. Wer macht für uns ein lilanes Geschrei, eine lilane Erlösung? Wir brauchen kein Stillleben mehr. Unser Leben ist laut. Wir brauchen keine Dichter mit guter Grammatik. Zu guter Grammatik fehlt uns Geduld. Wir brauchen die mit dem heißen, heiser geschluchzten Gefühl, die zu Baum Baum und zu Weib Weib sagen und Ja sagen und Nein sagen, laut und deutlich und dreifach und ohne Konjunktiv. Für Semikolons haben wir keine Zeit, und Harmonien machen uns weich und die Stillleben überwältigen uns, denn Lila sind nachts unsere Himmel. Und das Lila gibt keine Zeit für Grammatik. Das Lila ist schrill und ununterbrochen und toll. Über den Schornsteinen, über den Dächern, die Welt, Lila. Über unseren hingeworfenen Leibern, die schattigen Mulden, die blau beschneiten Augenhöhlen der Toten im Eissturm, die violettwütigen Schlünde der kalten Kanonen und die lilane Haut unserer Mädchen am Hals und etwas unter der Brust. Lila ist nachts das Gestöhn der Verhungernden und das Gestammel der Küssenden, und die Stadt steht so lila am nächtlich lilanen Strom. Und die Nacht ist voll Tod, unsere Nacht. Denn unser Schlaf ist voll Schlacht. Unsere Nacht ist im Traum Tod voller Gefechtslärm. Und die nachts bei uns bleiben, die lilanen Mädchen, die wissen das. Und morgens sind sie noch blass von der Not unserer Nacht. Und unser Morgen ist voller Alleinsein. Und unser Alleinsein ist dann morgens wie Glas, zerbrechlich und kühl und ganz klar. Es ist das Alleinsein des Mannes. Denn wir haben unsere Mütter bei den wütenden Kanonen verloren. Nur unsere Katzen und Kühe und die Läuse und die Regenwürmer, die ertragen das große, eisige Alleinsein. Vielleicht sind sie nicht so nebeneinander wie wir. Vielleicht sind sie mehr mit der Welt, mit dieser maßlosen Welt, in der unser Herz fast erfriert. Wovon unser Herz rast? Von der Flucht. Denn wir sind der Schlacht und den Schlünden erst gestern entkommen, in heilloser Flucht. Von der furchtbaren Flucht, von einem Granatloch zum anderen, die mütterlichen Mulden, davon rast unser Herz noch und noch von der Angst. Horch hinein in den Tumult deiner Abgründe. Erschrickst du? Hörst du den Chaoschoral aus Mozart-Melodien und Herms Nilkantaten? Hörst du Hölderlin noch? Kennst du ihn wieder, blutberauscht, kostümiert und Arm in Arm mit Baldur von Schirach? Hörst du das Lanzerlied? Hörst du den Jazz und den Luthergesang? Dann versuche zu sein über deinen lilanen Abgründen.
denn der Morgen, der hinter den Grasdeichen und Teerdächern aufsteht, kommt nur aus dir selbst. Und hinter allem, was du Gott, Strom und Stern, Nacht, Spiegel oder Kosmos und Hilde oder Evelyn nennst, hinter allem stehst immer du selbst, eisig einsam, erbärmlich, groß, dein Gelächter, deine Not, deine Frage, deine Antwort. Hinter allem, uniformiert, nackt oder sonst wie kostümiert, schattenhaft verschwankt, in fremder, fast scheuer, ungeahnt grandioser Dimension, du selbst, deine Liebe, deine Angst, deine Hoffnung. Und wenn unser Herz, dieser erbärmliche, herrliche Muskel, sich selbst nicht mehr erträgt, und wenn unser Herz uns zu weich werden will in den Sentimentalitäten, denen wir ausgeliefert sind, dann werden wir laut ordinär. Alte Sau, sagen wir dann zu der, die wir am meisten lieben. Und wenn Jesus oder der Sanftmütige, der einem immer nachläuft im Traum, nachts sagt, du, sei gut, dann machen wir eine freche Respektlosigkeit zu unserer Konfession und fragen, gut, Herr Jesus, warum? Wir haben mit den toten Iwans vorm Erdloch genauso gut in Gott gepennt. Und im Traum durchlöchern wir alles mit unseren MGs, die Iwans, die Erde, den Jesus. Nein, unser Wörterbuch, das ist nicht schön, aber dick. Und es stinkt, bitter wie Pulver, sauer wie Steppensand, scharf wie Scheiße und laut wie Gefechtslärm. Und wir prahlen uns schnoddrig über unser empfindliches deutsches Rilke-Herz rüber. Über Rilke, den fremden, verlorenen Bruder, der unser Herz ausspricht und der uns unerwartet zu Tränen verführt. Aber wir wollen keine Tränenozeane beschwören. Wir müssen denn alle ersaufen. Wir wollen grob und proletarisch sein, Tabak und Tomaten bauen und lärmende Angst haben, bis ins lilane Bett, bis in die lilanen Mädchen hinein. Denn wir lieben die lärmend laute Angabe, die unrilkische, die uns über die Schlachtträume hinüber rettet und über die lilanen Schlünde der Nächte, der blutübergossenen Äcker, der sehnsüchtigen, blutigen Mädchen. Denn der Krieg hat uns nicht hart gemacht. Glaubt doch das nicht. Und nicht roh und nicht leicht. Denn wir tragen viele weltschwere, wächserne Tote auf unseren mageren Schultern. Und unsere Tränen, die saßen noch niemals so lose wie nach diesen Schlachten. Und darum lieben wir das lärmende, laute, lila Karussell, das Jazzmusikene, das über unsere Schlünde rüberorgelt, dröhnend, klaunig, lila, bunt und blöde, vielleicht. Und unser Rilkeherz? Ehe der Clown kräht, haben wir es dreimal verleugnet, und unsere Mütter weinen bitterlich. Aber sie wenden sich nicht ab, die Mütter nicht. Und wir wollen den Müttern versprechen. Mütter, dafür sind die Toten nicht tot, für das marmorne Kriegerdenkmal, das der beste ortsansässige Steinmetz auf dem Marktplatz baut, von lebendigem Gras umgrünt mit Bänken drin für Witwen und Prothesenträger. Nein, dafür nicht. Nein, dafür sind die Toten nicht tot, dass die Überlebenden weiter in ihren guten Stuben leben und immer wieder neue und dieselben guten Stuben mit Rekrutenfotos und Hindenburg-Porträts. Nein, dafür nicht. Und dafür, nein, dafür haben die Toten ihr Blut nicht in den Schnee laufen lassen, in den nasskalten Schnee, ihr lebendiges, mütterliches Blut,
dass dieselben Studienräte ihre Kinder nun benäseln, die schon die Väter so brav für den Krieg präparierten? Zwischen Langemark und Stalingrad lag nur eine Mathematikstunde. Nein, Mütter, dafür starbt ihr nicht in jedem Krieg 10.000 Mal. Das geben wir zu. Unsere Moral hat nichts mehr mit Betten, Brüsten, Pastoren oder Unterröcken zu tun. Wir können nicht mehr tun als gut sein. Aber wer will das messen, das Gute? Unsere Moral ist die Wahrheit. Und die Wahrheit ist neu und hart wie der Tod. Doch auch so milde, so überraschend und so gerecht. Beide sind nackt. Sag deinem Kumpel die Wahrheit, beklau ihn im Hunger, aber sag es ihm dann. Und erzähl deinen Kindern nie von dem heiligen Krieg. Sag die Wahrheit. Sag sie, so rot wie sie ist, voll Blut und Mündungsfeuer und Geschrei. Beschwindel das Mädchen noch nachts, aber morgens, morgens, sag dann die Wahrheit. Sag, dass du gehst und für immer. Sei gut wie der Tod. Nietzschewo, kaputt, forever, parti, perdu und nevermore. Denn wir sind Neinsager. Aber wir sagen nicht Nein aus Verzweiflung. Unser Nein ist Protest. Und wir haben keine Ruhe beim Küssen, wir Nihilisten. Denn wir müssen in das Nichts hinein wieder ein Ja bauen. Häuser müssen wir bauen in die freie Luft unseres Neins, über den Schlünden, den Trichtern und Erdlöchern und den offenen Mündern der Toten. Häuser bauen in die reingefegte Luft der Nihilisten. Häuser aus Holz und Gehirn und aus Stein und Gedanken. Denn wir lieben diese gigantische Wüste, die Deutschland heißt. Dies Deutschland lieben wir nun und jetzt am meisten. Und um Deutschland wollen wir nicht sterben. Und Deutschland wollen wir leben. Über den lilanen Abgründen. Dieses bissige, bittere, brutale Leben. Wir nehmen es auf uns für diese Wüste, für Deutschland. Wir wollen dieses Deutschland lieben, wie die Christen ihren Christus, um sein Leid. Wir wollen diese Mütter lieben, die Bomben füllen mussten, für ihre Söhne. Wir müssen sie lieben um dieses Leid. Und die Bräute, die nun ihren Helden im Rollstuhl spazieren fahren, ohne blinkende Uniform, um ihr Leid. Und die Helden, die Hölderlin-Helden, für die kein Tag zu hell und keine Schlacht schlimm genug war. Wir wollen sie lieben um ihren gebrochenen Stolz, um ihr umgefärbtes, heimliches Nachtwächter-Dasein. Und das Mädchen, das eine Kompanie im nächtlichen Park verbrauchte und die nun immer noch Scheiße sagt und von Krankenhaus zu Krankenhaus wallfahrten muss, um ihr Leid. Und den Lanzer, der nun nie mehr lachen lernt. Und den, der seinen Enkeln noch erzählt von 31 Toten nachts vor seinem, vor Opas, MG. Sie alle, die Angst haben und Not und Demut, die wollen wir lieben in all ihrer Erbärmlichkeit. Die wollen wir lieben, wie die Christen ihren Christus, um ihr Leid. Denn sie sind Deutschland. Und dieses Deutschland sind wir doch selbst. Und dieses Deutschland müssen wir doch wieder bauen im Nichts. Über Abgründen, aus unserer Not mit unserer Liebe.
denn wir lieben dieses Deutschland doch. Wie wir die Städte lieben um ihren Schutt, so wollen wir die Herzen um die Asche ihres Leides lieben. Um ihren verbrannten Stolz, um ihr verkohltes Heldenkostüm, um ihren versenkten Glauben, um ihr zertrümmertes Vertrauen, um ihre ruinierte Liebe. Vor allem müssen wir die Mütter lieben, ob sie nun 18 oder 68 sind. Denn die Mütter sollen uns die Kraft geben für dies Deutschland im Schutt. Unser Manifest ist die Liebe. Wir wollen die Steine in den Städten lieben, unsere Steine, die die Sonne noch wärmt, wieder wärmt nach der Schlacht. Und wir wollen den großen Wind wieder lieben, unseren Wind, der immer noch singt in den Wäldern und der auch die gestürzten Balken besingt. Und die gelbwarmen Fenster mit den Rilke-Gedichten dahinter und die rattigen Keller mit den lila gehungerten Kindern darin und die Hütten aus Pappe und Holz, in denen die Menschen noch essen, unsere Menschen, und noch schlafen und manchmal noch singen. Und manchmal noch lachen. Denn das ist Deutschland. Und das wollen wir lieben. Wir mit verrostetem Helm und verlorenem Herzen hier auf der Welt. Doch, doch, wir wollen in dieser wahnwitzigen Welt noch wieder, immer wieder. Lieben.